Ich, Edward Cullen, verspreche dich, Bella Swan, zu lieben und zu ehren, solange du diese Partnerschaftsvereinbarung unterschreibst. So werde ich dich immer in Erinnerung behalten. Rosa Wangen, Herzschlag, etwas Zellulite. Was? Ich soll dir jeden Morgen die Füße massieren? Und dieser immer gleiche Blick, als ob du etwas nicht kapierst. Ich soll akzeptieren, wenn du nachts Klavier spielst? Ja, und Schlagzeug, das steht hier im Kleingedruckten. Augenringe, etwas Spliss. Komm schon, Bella, unterschreib endlich. Sonst werde ich nach Transsilvanien abgeschoben. Okay. Penetranter Mundgeruch, etwas Bauchspeck. Es reicht. Ich hab verstanden. Ich bin nun mal menschlich. Das war die beste Nacht meines Lebens. Nacht? Edward, das waren 2 Minuten. Das ist unmöglich. Ich habe verhütet. Du hast verhütet? Ja, mit Knoblauchpillen. Wenn es kein Fötus ist, was ist es dann, was in ihr heranwächst? Wieso schaust du immer gleich? Schau doch mal anders. Es ist kein Fötus. Es ist ein Flatus. Schau anders. Der Flatus passt nicht zu ihrem Körper. Er riecht sehr streng und wächst. Das Lüftchen zerreißt dich. Von innen nach außen. Das ist deine Schuld. Schau anders. Was hat sie gegessen? Bohneneintopf. Schau endlich anders. Oh mein Gott. Es hungert dich immer mehr aus. Ich könnte dich verlieren. Dieser Pups hat die Macht, uns alle zu vernichten. Wir wissen nicht, was sie da züchtet. Wir müssen uns beschützen. Ich hab euch allen eine Wäscheklammer mitgebracht. Setzt euch erst selbst eine auf. Und danach helft Frauen und Kindern. Edward, das ist mir so peinlich. Du hast mir keine Wahl gelassen. Wir werden die Entfernung überleben! Bella, komm schon!